Ja, servus. Der ein oder andere erinnert sich vielleicht hier an diesen Ort. Spätestens, wenn ich jetzt gleich unten am Flusslauf bin, dann dürfte klar sein, wo ich hier bin. Und ich muss gestehen, ich freue mich ehrlich gesagt schon, weil mich würde, Erdbeeren, mich würde nämlich tatsächlich interessieren, wie das Lager in diesem Wald sich verändert hat, seitdem ich das letzte Mal da war. Und wenn euch das auch interessiert, wie sich das Lager am Bachlauf verändert hat oder ob sich's verändert hat, dann bleibt's mit dabei. Viel Spaß! Heute auch mal wieder mit den Hikes wieder unterwegs und den Gamaschen, weil es hat ja schön geregnet heute Nacht und es soll heute noch regnen, auch wenn jetzt die Sonne scheint, aber es ist nochmal richtig heftiger Regen angesagt. Von daher gut ausgerüstet. Das ganze Gelände hier ist auch ein bisschen sumpfig hier nebendran. Und ich vermisse auch, ja, ich muss auf die andere Seite, hilft nichts. Ui. Oh, Scheiße.
ist er mal wieder. Also das Bach-Scheißhaus ist weg. Dafür ist hier jetzt eine Brücke. Aber es schaut immer noch sehr unordentlich aus. Jetzt mit Stufen, dass man hier auch zum Wasser runterkommt. Aber leider ist es immer noch sehr unaufgeräumt. Leider, leider. Sehr schade, dass da immer noch so ein Verhau auch ist. Echt schade. Naja. Vielleicht gehe ich ja jetzt auch mal in die andere Richtung, wo ich bisher noch nicht war. Sehr geil. Jetzt kommen schon die ersten Blaubeeren.
spüre ich Heidelbeeren. Sehr cool. Und zwar richtig viele. Werde ich am Galgen hochgezogen. Na, wer kennt's? Ja. Jetzt bin ich gerade blöderweise in eine Art Sackgasse gegangen. Ja, wie gerade gesagt, jetzt bin ich blöderweise in eine Sackgasse gegangen. Musste den ganzen Weg wieder zurück und das ging blöderweise so bergauf. Naja, mal schauen, ob ich einen anderen Weg zu meinem Ziel finde. Auf jeden Fall ist es hier sehr dicht bewachsen und in die Dickung, da möchte ich jetzt nicht unbedingt rein. Dann suchen wir weiter. Hoff bin ich drauf. Ich bin hinten von dem Jägerstand halbwegs dran vorbei. Aber ich weiß es nicht. Vor allem wie lang die Sensoren reichen. Ob das so Langstreckendetektoren sind oder eher vorne im vorderen Bereich vor der Kamera. Ja. Bin ja nur beim Spazierengehen. Oh, Scheiße. Ist das sumpfig. Leck mich doch. Also hier auf jeden Fall gefährliche Nummer. Aber da in das Tal hier drückt es überall das Wasser raus. Aber dafür ist es auch genauso sumpfig. Boah, Scheiße. Boah. Puh. Leck mich an die Füße geschissen. Da ging es jetzt aber rein. Hey. Und es wird warm. Also dafür, dass es eigentlich heute regnen sollte, regnet es eher von meiner Stirn runter. Eine schöne Sumpflandschaft hier. Mann, Mann, Mann. Aber wie gut, dass ich die Schuhe ja letztens so getestet habe und weiß,
dass die total dicht sind. Die ganze Zeit schon merke ich, wie es nach Aas oder Verdorbenem riecht. Sprich der typische Geruch einer Stinkmorchel. Und schon, siehe da, habe ich auch eine Stinkmorchel gefunden. Der ganze Wald riecht schon hier nach diesen Stinkmorcheln. An manchen Stellen immer mal wieder ganz besonders stark. Ja. Und da war sie jetzt auch schon. Jetzt habe ich doch tatsächlich... Oh, hier riecht's gut. Jetzt habe ich doch tatsächlich hier so einen alten Steg gefunden. Wo geht denn der hin? Ja, schade. Schon endet er. Mitten im Nirvana. Ui, was war das? Irgendwas ist da jetzt gerade gelaufen. Verdammt, was war das? Schuh trocknet langsam. Und ich komme einfach nicht dahin, wo ich hin möchte. Es ist zum Mäusemelken. Entweder bin ich irgendwo hier in dem Sumpf oder es geht einfach nicht durch. Was ist denn das, was hier so riecht? Das ist es nicht. Irgendwas riecht hier leicht süßlich. So. Jetzt müsste ich dann bald hier aus dem Gelände raus sein. Da drüben ist eine Koppel. Da möchte ich jetzt nicht durchlaufen. Mit dem Sumpfgebiet, da ist einfach kein Durchkommen. Und eigentlich möchte ich so rüber, aber wie gesagt, das ist alles Sumpfgebiet. Da komme ich nicht durch. So schade das ist. Aber jetzt müsste ich dann, wenn ich hier weiter jetzt in die Richtung gehe, sollte ich auf jeden Fall wieder zu dem Bachlauf kommen, der auch an dem Lager vorbeiführt. Und dieser Bachlauf mündet eben in einem anderen Bach, der jetzt hier
hier parallel verläuft. Nur halt eben hinten auf der anderen Seite. Und da wollte ich eigentlich entlang. Aber gut. Da muss man sich einfach dann den Gegebenheiten anpassen. Da unten sieht man auch noch mal ganz schön, dass das alles hier sehr morastig ist, sumpfig. Und es geht weiter. Ein kleines Fröschlein. Ui. Ja, und schon wird es wieder sumpfig. Hier sinkt man wieder ganz schön ein. Da unten ist bestimmt der Rest von dem alten Brunnenhaus. Oh Gott. Warum tut man sich sowas an? Wer kann mir das erklären? Warum man sich freiwillig sowas antut. Jetzt wird es dann echt bald Zeit, dass ich zu meinem Pausenplatz komme. Oh Mann. So. Und wie kommt er da hier? Wie kommt er hierher? Das gibt's doch nicht. Weil der Zaun steht unter Spannung. Also da braucht es erstmal nichts. Oh Gott. Ich werde das blöde Gefühl nicht los, dass ich jetzt hier einfach mal drüber muss. Eine alte Scheune. Ja. Ein Brunnenhäusel ist es. 1909. Nicht schlecht. Sprich Freund und tritt ein. Aber ich glaube, dass hier schon lang keiner mehr drin war.
Schönes, klares Wasser. Ich habe endlich einen Picknickplatz gefunden. Also ich kann jetzt echt nicht mehr, ich bin jetzt gerade 6 Kilometer querfeldein gegangen, bergauf, bergunter, durch den Wald, ohne Pfad. Ich schwitze echt, das ist nicht mehr feierlich, aber ich wurde belohnt. Schaut euch das mal an. Und hier mache ich es mir jetzt bequem und mache eine Pause. Servus. Hier bei mir. Na, dann lassen wir uns mal den Kaffee schmecken. Ja, auf euch. Von hier aus wird es dann nur noch auf Kiesweg zurück Richtung Auto gehen. Und ja, damit verabschiede ich mich auch von euch. Ich hoffe, euch hat es auch Spaß gemacht. Ich fand heute die Tour mal wieder richtig grandios. Eigentlich hatte ich mich auf Regen eingestellt. Sogar eigentlich mit Gewitter, aber naja, bis jetzt hält's, es ist warm. Mei, ist wie es ist, war auch schön. Auf jeden Fall, damit wünsche ich euch noch einen schönen Tag, wann auch immer ihr das Video schaut.
Lasst es euch gut gehen, geht's raus, erlebt's was. Bis zum nächsten Video. Servus.